Oh mein Gott. Ja, Raja, du musst sofort daher. Weißt? Alter, wie? Egal, komm daher, sitz ab. Wirklich, wirklich wichtig. Also, wir müssen jetzt da das Video schauen. Ich habe es noch nicht gesehen, ich habe extra gewartet, okay? Alle schweizerdeutschen YouTuber auf einen Blick. Oh, Da sind geil. wir fix auch drin. Jetzt Gut. verstehe ich, ja, so schauen wir's. Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Sven, wir kommen ja nicht mal vor im Video. Stimmt. Wir sind sicher da in dieser Liste da unten, in der Beschreibung. Siehst du das gerade so? Also, warte mal, Control F. Keine Übereinstimmungen. Hallo? Hi! Wir sind beleidigt. Dass wir nicht in dieser Liste sind, das geht tief, tief ins Herz. Versteht ihr, wie ich meine? Ich bin so hässig, dass sich mein Hosenladen aufgetan hat und jetzt muss noch wieder zumachen. Krieg ins Arschloch flattern. Nicht lustig. Wir sind da nicht zum Lachen, wir sind da zum Nein, Ranten sind wir und nicht. ernst sein. Sind wir nicht, wir sind ernst. Die Kanäle, die müssen alle in den letzten 6 Monaten aktiv gewesen sein. Ja, wir haben vielleicht nicht so viel aufgeladen, aber wir haben gleich 3 Videos in den letzten 6 Monaten gehabt, wo es eigentlich so sollte das goldene Ticket sein in die Schokofabrik von eurem coolen Club da. Aber nein, uns hat man ja nicht reingelassen, während die anderen, die reingekommen sind, jetzt genüsslich im Schokibrunnen vom Fame baden, müssen wir draussen an der Tür warten, an der Gitter. Wir können nur reingüchseln, wie wir Spass haben. Und wir sind einfach draussen im Schnee, kalt. So haben wir uns behandelt, so! Das finden wir cool, Leute ausschliessen. Das war eben ein Test gewesen. Wenn wir vielleicht ein bisschen weniger aufladen, ob wir dann noch Teil von dem coolen Club sind, wo ihr da SwissTuber nennt. Aber stellt sich heraus, wir sind nie ein Teil von dem Club gewesen überhaupt. Aber wir lassen das nicht mit uns machen. Raja, bist du bereit für die Phase 2? Oh ja. Und wie? Ja? Ja, komme sofort. Bin 3 Minuten, bin grad da. Ist Stau. Ich muss nicht bewegen, oder? Jetzt psst, ich will furzen. Warte. Oh. Shit my pants on camera. Check.